So, ciao zusammen, herzlich willkommen bei mir. Ja, jetzt wird es ganz verreckt. Alles, was ihr bis jetzt bei mir gesehen habt, ist ein Scheissdreck dagegen. Jetzt wird es heftig. Das ist das VR-Spiel. So, grüß euch miteinander. Herzlich willkommen zum Simulator. Entschuldigung, ich habe ein bisschen verschnurrt. Ja, ihr wisst ja, wo wir sind. Ich habe das nicht so deutlich geschrieben. Ich bin der Römu. Ich bin auch noch neu in diesem Gebiet. Aber da könnte man schon, ja, im Job sagt man mir Trimmer, weil ich so gut bin in dem. Aber ja, aber wäre echt der Römu, sonst Riesen, hä? Jetzt schon Jahre auf das gefreut. Das Spiel hat Spannung pur, Nervenkitzel. Das wird nicht langweilig, kannst stundenlang kannst du spielen. Jetzt wir schauen schnell heute ein paar wichtige Punkte an, hä? Das richtig machen. Punkt 1. Wenn wir loslassen, müssen wir schauen, dass das Gebiet frei ist. Dass das Gebiet sauber ist. Hä? Dann müssen wir zuerst heute alles ein bisschen aufsammeln, was dort rumliegt. Ah, Punkt 1 ist wichtig. Seich sammeln. Ja, nicht, dass wir dann auch unsere Geräte beschädigen. Oder das. Ich meine, andere gehen Riesen, gehen Zähne flicken oder was auch immer, gehen Haare schneiden. Wichtig, das Zweite, das ist auch ganz wichtig, da müssen wir schauen, dass unsere Geräte einsatzbereit sind. He? Und gewartet. Schauen, ja, Geräte gewartet. Weil sonst, ja, sonst können wir gleich wieder aufhören, wenn wir losgelassen haben. Oder? Gehen Haare schneiden oder gehen Drinks servieren. Aber ich nicht. Ich gehe jetzt einfach Rasen mähen. Ja, mal. Das Spiel. Dann, dritter Punkt. Ja, da bleibt einfach nichts anderes mehr übrig. Rasen mähen. Ja, das ist das Wichtigste überhaupt. Gell, liebe? Hallo? Wo seid jetzt ihr her? Es ist noch nicht Feierabend, hä? Hallo? Ich schaue, dass wir noch die Pflanzen nicht beschädigen. Das ist ganz wichtig. Wir haben natürlich alles voll aufgeplant. Sei es, ciao, Lieselot. Hey, so etwas schön. Was schön. Ja, puh. Ja, Scheissdreck. Nein, das regt mich schon wieder auf. Ja, räumt doch euren Scheissdreck einfach weg. Gott, verdammt. Ich sage, wenn ihr hier raus könnt. Gott verdammt, jetzt sind die sich einfach abgehauen. Das gibt's ja nicht. Oder sind die schon arbeiten? Jetzt nicht hoch, ist gut, Drisanti, ja, das ist so was ich glaube. Schnell die abstellen. Also das Gras ist 20 bis 25 cm hoch, muss ich etwa 5 abschneiden haben. Ja, der Trimmer nehmen wir schnell mit da. Und der Akku hat noch... Ja, der ist noch voll. Geht das Ding? Also laden wir den schnell auf. Da. Ja, da habe ich noch genug Akku dabei. Da können wir mal zutun. Komm. Müssen wir schnell den Mäher aufladen. Komm runter. Boah, wunderschön, hä? Potzeiland, das ist ein schönes Fleckchen. Ja, okay. Jetzt das Erste, das Wichtigste, Terrainprüfung machen. He? Das heisst, es hat jetzt 11 Sachen in diesem Rasen. Das ist auch der, den ich muss mähen da, ja. Da hat jetzt Sachen verstreut, die ich muss finden. Ja, einfach noch eine ganze Dose. Was soll das? Und da unser Täschchen. Ja, eine Hurenmoorerei, die ihr hier ablässt. Gott, verdammt sich. Ah, das ist auch etwas. Oh, eine ganze Dose. Was ist das? Junggesellenbude da? Hey, ja, Tom. Hey, schau da. Schau da. Das ist ja ein Schmetterling. Ja, ja, das ist ja herzig. Gell? Also ich passe auf, dass dir nichts passiert, aber ich kann einfach nichts versprechen, gell? Weil ja deine Hat der Auftraggeber gesagt, ich soll einfach das wichtige Zeug wegräumen. Ja, der Flamingo dort, der lebt eben auch gefährlich. Das Balli Balli. Ja, Balli Balli. Komm grad mit. Ja, Entschuldigung, da schnell durch die Blümchen durchlaufen. Und du? Bleibst du? Es wird auch lustig mit dir. Ja. Also. Du, verreckt. Chips! Ah, Family Size, hä? Richtig, richtig gross. Nochmal. So, hey. Hast du noch wollen? Die sind auch noch gut gewesen, hä? Urmensch. Ja, dir. Was ist das? Frisbee? Oh, geil! Oh, verreckt er sich. Ach, fliegt der. Ja, shit. Hätte dort raus sollen töndern. Da ich noch zusammenlesen. Gott verdammt, Siech, Gott verdammt. Oh, hat er überall noch Scheissdreck verstreut, der Sieche. Mit mir Rasenmäher soll machen, hä? Ja. Furchtbare Sieche, furchtbar. Ah. Hey, Flemu, alles klar bei dir? Hast du es gut? Ja, jetzt noch. Jetzt musst du schauen, dass du lang gewinnst, sagt er's. Jetzt wird es gerade gefährlich für dich. Hä? Geh doch hier fliegen ein bisschen. Noch lustig da. Noch wieder ein Ball. Oh. Oh, leck Bobby. So. Hallo. Ja. Oh. Ja. Ja, wir tun den einfach gerade rauf. Ja. Okay. Abstellen. Absteigen. So. Das wär's mal. Ja, dann können wir mal schauen, wie es dort aussieht. He? Weißt du, was ich jetzt einfach hier durch? Oh! Ja, jetzt habe ich auch ein Pflänzchen abgeräumt, so wie das tönt hat. Ja, tut mir ja leid. Hallo zusammen. Oh! Ja! Dann sehe ich nochmal. Ja, jetzt! Ich habe gesagt, du musst den Scheissdreck halt wegräumen. Das ist so schön da. Joe! Oh yeah! Gardening, so exciting, I wet my plants. Das ist gut, das ist gut. Oh nein, ich will so ein Scheisslämpchen. Ja, weißt du was? Das ist mir jetzt gleich. Jetzt geht halt das Zeug kaputt. Ui! Ja, da muss ich gar nicht her, das ist ja geschnitten. Aha. Das gehört nicht zu meinem Einsatzgebiet wahrscheinlich. Was ist das? Trespassers will be composted. Ja, das ist ja gut. Ja, mal. Komm, Frisbee. Du musst weg. Hat der gezählt? Nein, der hat nicht gezählt. Ah, ich kann jetzt einfach alles auf das andere Grundstück übertöndern. Ja. Und dann sehe ich es auf. Mit meinem gelusten Garden Dew. Hm. Oh, das ist aber schön. Leck mir alles am Arsch. Du. Das ist ja schön. I'm gonna stay here a while and look at the view. Vögeli! Sally, du bist immer noch da. Bist du weg, hä? Ja, das... Oh, wow. Noch ganz langsam. Ja, ist schon zu spät, hä? Das wird nichts. So, weiter im Text. Fertig gelauert. Irgendwo ist da noch etwas. Ja, ich gesehen. Komm. Mit Täschchen, dann können wir loslassen. Überlegen, was ich mit dem mache da. Dann kann ich nicht einfach drüber mähen. Ja, vielleicht weiss ich, dass ich einfach über den Haufen. Das wäre eigentlich so lange breit. Ja. So. Fahren wir das Zeug mal runter. Nee. Nee. So, okay. Dann sind wir ready, hä? Du, da muss ich auch viel mit dem Trimmer machen. Ja, tschüss, Windrädli. Das gibt mir Reklamationen. Ja, jetzt. Alles kaputt gemacht bis jetzt. Oh! Oh! Hoppla. Scheisse. Oh, das ist noch ein schöner Grill da. Oh, da können wir freihändig steuern. Oh, das ist gut, hä? Du hast den Garten. Ja. Ja! Oh Gott, verdammt Viech. Ja. Ja, für beide Hände für 10 und 2, ja, 10 und 2. Gut haben, das Steuerrad. Gut haben. Ja. Top. Das Zeug. Verreckt, das Viech. Was aus dem Ei rausgefallen. Ja, das ist noch der Beste, wenn ich mir das selber überfahren habe. Gut, Steig, aber wir müssen schnell heute etwas basteln an dir. Ich habe gesehen, die Akkus sind nicht mehr grad so die neuesten, gell? Ja, das weisst du ja sicher selber auch. Tu die grad schnell heute alle auf die Ladestation. Gell, Steiga? Es wird nicht gejammert. Ja, es ist jetzt einfach so. Du musst auch geladen werden, wie jeder andere auch. Einer ist gut, das ist gleich. Ja. Dann tun wir noch drei. Dann kann ich dann schnell den Ersatzakkus vom Auto nehmen. Die sollte ich darum auch noch brauchen. Ja. Was ist da eigentlich drin? Ja, da ist gar nichts drin. Das ist ja noch eine Werkbank, he? Ganz verreckt. Ja. Ja, du bist auch schon wieder leer. Geht ja nicht. Ja, scheisse, dann musst du halt warten. Ah nein, da ist noch einer voll. So. Dann sind wir da bei dir drin, gell? Ja, ich glaub. Oh! Scheisse, jetzt habe ich versehentlich abgestellt. Ich wollte abstellen. Komm! Aha. Was denn? Oh. Ja, stopp! Ich will quer im Zeug rumfahren. Du Vögeli, ich komme näher. He? Weißt du, was du blüht? He? Ja, ich weiss nicht, ob ich jetzt wirklich den Fadenmähen schnell holen soll oder die um das Vögeli herum schnell ein bisschen Faden mähen. Haben wir immerhin etwas gerettet. Hoppla, ich bin jetzt hier reingefräst. Ah. Verdammt. Das ist doch ein verdammt mühsamer Rasen da. Und dort lebt ja noch ein Töpfchen. Du bist nervös mit dem Steuerrad, dünkt's mich. Vögeli. Komm. So. Wenn wir schon da sind, kann ich halt schnell heute den Fadenmeier holen. Gott verdammt, nicht anders geht. Komm, Meierli, komm. Auf den Keib. Ja. Darum Blumen muss ich auch mit dem nehmen, so wie es aussieht. Alles am Rand durch, dann noch schnell. Ja, das Röseli kaputt. Nicht etwa, hä? Ja. Also. Ja. Oh, das geht ja gar nicht kaputt, so. Das ist ja tipptopp. Oh, jetzt hat's mir eins geputzt ab dem Siech. Gott, verdammt Siech nochmal. Was ist denn ein Arschloch? So, also. Guillaume, dass ich euch schnell heute etwas erklären zum Fadenmähen. Das ist ganz wichtig. Nehmen wir mal an, das ist das Gras. Oder? Und das Gras ist ja nicht immer gleich hoch, oder? Da gibt es solche und solche und solche und solche, oder? Dann solche dazwischen, solche, ist ja gleich. Es ist einfach wichtig beim Fadenmähen, dass, wenn man schneidet, dass, wenn ihr so kommt, oder wenn ihr die Schneidplatte so schräg habt, oder das dreht ja so um sich herum, nicht wahr? Und wenn ihr so kommt, dann ist die Schneidplatte vorne schon tief, aber dann schneidet ihr, oh, pardon, excusez, dann schneidet ihr hier, oder? Und dann ist das schneidet dann einfach nicht gleichmässig, oder? Dann seid ihr vielleicht einer ist da hier, einer ist da, einer ist da. Ja, mal den Vorderteil habt ihr schon am Boden, aber wie soll ich das erklären, dass ihr nachkommt? Ja, den nehmen wir mit. So, zwei sind drin. Zutun. Noch wieder nicht gebraucht. Hopp, verdammt. Oh, schön, kommt wieder zu mir. Oh! Was muss ich machen? Alright! Also. Hey, Beschluss. Komm, da muss ich. Also, zu mir. Ja. Oh, jetzt. Ja, jetzt muss ich zuerst die Musik abstellen, die nervt. Gott, verdammt, bist du laut. Nur so ein kleines Ding kann so viel Lärm machen. Naja. Und du? Hast du nicht mehr mögen, oder was ist los mit dir? Ja, du bist halt so eine Grämi. Oh, da kann ich viel sein, da. Hey, was Donner ist das laut. Ja, das Blümchen schön was sein, hä? Nein! Nein! Gott verdammt sich, was ist jetzt passiert? Da bist du ein verdammter Scheiss. Oh! Trimmer? Oh, hoppla, Schorsch. Gerade aus dem Gelände raus katapultiert, der Siech. Jetzt angenommen, der hat den Fadenmeier ganz flach am Boden. Flach, oder? Der dreht dann so, oder? Der dreht, oder? Mal, der dreht. Und dann kommt ihr so ganz flach. Dann seid ihr, also schon nicht unter dem Gras, weil das wäret ihr ja im Boden unter und das nehmen wir ja nicht. Nein, aber dann seid ihr, oder dann wird das gleichmässig und so, wenn ihr so habt, dann wird das... Ja, ist ja gleich, hat keinen Wert, die Siechen. Ja, nein, der begreift das sowieso nicht. Dreck. Ja, dort ist er wieder. Oh, der tut mir gerade ein bisschen leid irgendwie. Hast du noch genug Akku? Ja. Was jetzt? Was vorhin passiert ist, Tiga, das tut mir wirklich leid. He? Ja, das habe ich nicht wollen. Also mal ist schon wollen, aber nicht so weit. Ja, da hast du das Blümchen kaputt gemacht. Du bist halt da ein Löw. Ja, genau. Also, das Boden mit dir. Weiter geht's. Aber jetzt nicht lüpfen, hä? An die schönen Blümchen lassen, die dann sein. Ja, wir haben da schon genug kaputt gemacht. Das passiert, ja. Oh, das geht in die Arme, du, ich sage euch. Ja, ich gehe mal die Sachen von Gärtnerei. Man sagt mir, oh, ja, Lieselot, lass jetzt. Du solltest doch ein bisschen Platz machen. Mach ich dir nichts eigentlich. Okay. Aber vom Rasenmäher hast du Angst, hä? Ja, darum bin ich da, Lieselot. Komm jetzt schnell da trimmen. Also. Du. Tiger Swift. Du bist mir gerade ein bisschen im Weg. Blümeli lass sein, gell? Also, das sieht hier mal schon nicht schlecht aus. Da bin ich auch gut am Rand durch. Da Gedanken machen. Ja, Rasenmähen ist kein Zuckerschlecken, ne? Schön da. Nochmal. So, weiter geht's, komm. Gell, du rufst, wenn du keinen Akku mehr hast. Ja, gib dir den neuen. Ja, genug mitgenommen. Ja, jetzt rund ums Vögeli, ja. Ja, das hure Vögeli. Ui. So, Stiga, was jetzt? Schlechte Nachricht für dich. Du kommst jetzt schnell zum Döckl, ja. Ja, geht nicht anders. Tut mir leid, aber du schnell da drauf fahren, gell? So, jetzt hebt das Steuerrad einfach mal grad. So, absteigen sofort. So, lassen wir dich mal aufsteigen. Aha. Ja, ziemlich abgefickt. Entschuldigung, ziemlich abgefielt da, die Messer. Steiger, jetzt musst du still haben, hä? Was ist da? Da hier der auch. Ja, auch schon, hä? Mal gut alles wegnehmen da. Oh, Entschuldigung. Aha. Gut. Was passiert? Gott verdammt, was ist das? Läuft jetzt das? Ja! Der läuft ja, also. Ja. Ja, die andere Seite da. Ja, das hat die auch da. So, das ist wieder gut, glaube ich. Oh ja. Halbschnitt. Also, das sind wieder scharf wie ein Saumohren, hast du gemerkt? Tun wir hier schnell noch das ein bisschen sichern. So. Ja, das ist etwa nicht schlecht. Oh oh. Ja, jetzt ist der Akku durch. Das ist jetzt schade, da hat es noch so ein... Ja, das schauen wir dann nachher. Ja, dann gehen wir die verräumen, gell? Ja. Wir dann einstecken daheim. Vielleicht brauche ich den gar nicht mehr. 3 cm, ja. Anlassen. Oh. Oh, Scheiße. Bin ich gepennt? Oh. Ja. Ja. Ciao zusammen. Ich bin schnell heute wegtreten. Hey, Antonio. Das ist so anstrengend. Hey, Vögeli, jetzt bist du sicher. Ja, jetzt hast du Freude. Ich gehe wieder montieren. Ah, weißt du das? Da. Okay. So weit, so gut. Was muss ich da noch machen? Ah, schnell den Mechler kommen. Ja, das muss ich nicht selber flicken. He? Ja, das ist gleich unglaublich. Alles muss man selber machen. Ein kurzer Kuh gesehen, he? Oh, Steiger, bist du hoch oben, he? Gefällt's dir dort nicht so? He? Kannst du wieder runterkommen? Ganz runter, so. Gut, Steiger, dann gehen wir wieder, he? Ich glaube, ist alles okay. Wieso soll ich jetzt den rausnehmen? Da neue drin da? Ja, das ist dann ein saurer Glauber. So, da haben wir alles. Gut, dann gehen wir rüber. Ich schnell drehen da rauf. Ja, das ist noch gut. Hoppla. Ja, wir müssen schauen, dass wir nicht wieder einpennen. Steht auch nichts Neues, hä? Ich weiss nicht, dass ich alles kaputt gemacht habe. Ja, nicht alles. Das Vögel steht noch. Ein Topf steht auch noch. So, Endspurt. Da haben wir es dann gerade. Da sieht man noch so ein schönes Streifeli, hä? Oh. Aha. Ja, nein, jetzt muss ich auch wirklich den Trimmer noch vornehmen. Scheisse. Also, dann kommen wir erst mit dem Trimmer. Und der Akku ist ja jetzt gleich durch von diesem Ding. Das ist ein gutes Ding. Oh! Hoppla schon, es tut mir leid. Dann geht heute die aufladen, gell? Oh. Gut so, ja. Voilà. Abstellen, der Scheissdreck. So, ja, meine Kotztüte ist immer neben mir, das ist sehr schön. Ja, da könnte man eigentlich gleich rauf tun. He. Sicher nicht mehr. Da. Aber wir müssen hier beim schnell einen Akku wechseln, gell? So. Also. Haben wir die paar Prozentchen noch. Da ist noch das Gräsli, ja. Dort ist auch noch das Gräsli. Ja, aber dann nehmen wir jetzt den Hurenpingeli, gell? Das ist ja ganz verreckt. Aber das habe ich schön gemacht, he? Nicht schlecht. Ich habe ein bisschen viel kaputt gemacht, aber... Ja, ich sehe die. Ja, jetzt ist es gut, he, würde ich sagen. Jetzt also nicht so tragisch. So rund um das Vögeli hat es noch so ein paar, ja. Hey, Vögeli! Ich gehe grad. Oh, komm. So! Ich glaube, das wäre. Lade dein Equipment, bevor du gehst. Ja! Könnten wir das nicht sagen? Heiland Donner. Ich würde jetzt sogar das Röseli abschneiden, aber jetzt. Vreni? Schön, gell? Und nicht Lieselot. Lisbeth? Ich weiss doch auch nicht. Willkommen. Mein Name ist Herr Riesen. Hä? Könnt man auch Römu sagen, wie ihr wollt. Oder Ray, hä? Wie ihr wollt. Also, meine lieben Leute, ja, da hockt ja gar niemand. Wieder alle abgehauen. Ja, wir lassen das mal hier stehen. Und dann kommt dann mal noch jemand. Hä?